Sie stammen aus verschiedensten Verhältnissen. Manche sehen traurig aus, andere sind voller Lust. Sie kommen an mit unterschiedlichsten Behältnissen, sind damit Auto, Fahrrad, E-Bike, Rollern und zu Fuß. Sie sammeln sich und warten in ganz individuell geprägten Haltungen. Der eine redselig, die andere regungslos. Und sie sind anwesend aus den verschiedensten Bedürfnissen. Die Skala reicht von Elternwunsch bis sonst ist eh nichts los. Die meisten würden andernorts die Abwehrmasken zueinander losschicken. Sie sind kein Fanclub, Kirche, NGO oder Partei. Ob links, ob rechts, ob schmal, ob breit, mit ihren ökologischen Fußabdrücken sind ja von armen, reichen, biedern, wilden, queeren, queeren welche bei. Es gibt natürlich Freundschaften und es gibt Feinde. Es gibt die Wortführer und gibt interne Polizei. Es gibt die Angeber und Notengeber, Postenschieber und die Etikettenkleber. Und natürlich sind auch Romeo und Julia dabei. Teilweise, wenn sie sich anders treffen, vielleicht einprügeln. Ein falscher Blick, gleich sind Aggressionen frei. Oder sie würden gar nichts miteinander klarkriegen. Die Schwermut käme und mit ihr das große Einerlei. So sehen sie eigentlich jetzt auch aus, als sie gerade im Saale Platz nehmen, reichlich abgedreht. Man fragt sich, sind denn Wärter auch mit bei? Der eine grunzt, die andere keucht. Ein dicker Junge sieht so aus, als würde abheben. Er tritt nach vorn und 30 Münder lassen einen Ton, der anschwillt aus den Lungen frei. Und aus dem Chaos, da wird ein Chor. Feins Liedchen, ich scheide. Küss aus dem Frosch den Prinz hervor. Schweig für beide. Über die Dächer tobt ein Kind. Ganz CO2-frei weht der Wind. Und wie der wilde Klang so frei nach draußen zieht, singen raue Kehlen als ihr Abschiedslied. Der schönste Platz, den ich auf Erden fand, waren unsere Spuren.